Oh Gott, mit der Kettensäge. Ein Glück, dass wir keine Nachbarn haben. Ich glaub, die meinen, da tobt ein Wahnsinniger. Hör dir das an. Oma tobt die Jenny mit der Kettensäge. Und der Karl bastelt immer noch an der Stereoanlage umeinander. Wahrscheinlich kriegt er wieder einen Stromschlag. Hey, sag einmal. Hat denn der Mikey keinen Auftrag, ha? 57 Fahrzeuge wurden gelöscht, jawohl. War der Patch. Oh Gott. Da reißt jemand die Bude ab. Frühstück, warte mal. Gegrillter Lachs, jawohl. Qualität perfekt. Genau das Richtige für den Mikey. Und danach müssen wir irgendwas beobachten. Das machen wir. Hilft nix. Ja, sag mal, Jenny. Bist du des Wahnsinns? Jetzt ist natürlich die Frage, wo müssen wir da hin? Zum Strand runter. Gehen wir. Und ich glaub, wenn wir mal die Kohle beieinander haben, dann kaufen wir uns ein Ferienhaus oder so. Vielleicht irgendwo da hinten. Oder da unten, ha? Da war sogar noch was frei. Siehst das? Und ich glaub, bei Gelegenheit müssen wir uns einmal ein neues Auto zulegen. Die alte Kisten haben wir schon seit der, weiß nicht, seit der ersten Folge, oder? Wobei, seit der ersten Folge noch nicht. Hey, der Park. Da kann man auch mal wieder reinschauen. Und jetzt sind wir am Strand unten. Kein Schwein da, ha? Oh. Agent im Einsatz. Das ist der Tarnmodus. Hey, eine Schnapsbar. Da kann man dann gleich mal was reinhauen. Wenn wir schon da sind. Die Claire tut nicht da blöd in der Gegend rumstehen, ha? Gott, was ist denn das für eine? Eine Rentnerin. Da ist ja noch einer. Der Doktor Junggesell. Observe Zorks. Oh. Zampies. Zorka? Ich glaub, da haben sie zwei gefunden. Ja, haben wir denn irgendwas zum Finden, ha? Irgendwelche Steine oder so? Sammeln. Was ist das? Das unberechenbare Gefährt. Wir müssen zur Madison van Watson. Aber erst nehm ich das mit. Und dann gehen wir zur van Watson. Beobachtungsbericht schreiben. Machen wir. Einen Shuffleboard-Tisch wollt mer kaufen. Das Problem ist, ich hab keinen Platz dafür. Vielleicht im Garten draußen. Vielleicht sollten wir uns sogar einen Partykeller machen, ha? War da was? Wir haben so viel gemeinsam. Glaab ich aber net. Ja, wo is denn der? Der is schon drüben. Noch net ganz. Ja, da schau her. Da wohnt scheinbar diese Van Watson. Oh Gott, was is denn das für ein Trampe? Madison, wart einmal. Hey, die gschert, ha? Aber das hammer gleich. Die leit mer jetzt außer. Ja, schau mal die an. Was hat die Uschi? Geburtstag? Ja, die is auch noch. Scheiße. Das heißt, wir müssen gleich mal einen Kuche holen. Was hat der Hubertus? Rebellisches Verhalten. Oh Gott. Er dreht durch. Level 6 in der Bildhauerei. Sehr gut. So, so. Ja, was is denn das schon? Du Trottel. Ich wollt doch zu der Van Watson. Wo is denn die? Da is. Ja, was is denn das da? Eine WG, ha? Wow. Die Tamara Donner. Oh. Fipsi Mu. Zart. Zartaduni. Und jetzt müssen wir der Liane Landgraf das Geld zurückgeben. Machen wir auch noch. Ja, sag mal, was is dein Problem, ha? Gleich zünd er das Haus an. Is die unverschämt, ha? Auf jeden Fall müssen wir heim. Denn die Uschi hat Geburtstag. Hey, da is schon. Oh. Es ruckelt wie Sau. Ja, so mal. Jetzt schneit die immer noch umeinander. Da spinnt die. Schau dir mal das an. Wow. Und die is 790 Simoleons wert. Respekt, sag ich. Für 790 verkaufen. Machen wir. Jetzt brauchen wir allerdings erst einmal einen Kuchen. Oh, Scheiße, wo war der nochmal? Das kann ich mir nie merken, gell? Jedes Mal das Gleiche. Da haben wir ihn. Der infernale Geburtstagskuchen. Ja, Moment. Das wär vielleicht die Idee, wenn ich ihn hie tue, gell? Jetzt. Ja, die is in der Schul. Darf das wahr sein? Ja gut. Das machen wir eben nach der Schul. Da is die Überraschung größer. Dabei kann sich mal ihre Mutter ein bissel hielegen. Was möchte sie? Ein wunderbares Date mit Christopher. Oh, natürlich. Das war doch der Superboy. Der da. Christopher Steele. Arbeitslos, oh. Da haben wir uns scheinbar einen Hartz-IV-Empfänger geangelt. Jetzt schlafen alle. Das mitten am Tag. Ja, sag mal, Hubertus, musst du net in de Schul sei? Oder teusch ich mich? Schau dir mal den Hubertus an. Der schwanzt die Schul. Für 52 ersetzen. Oh. Scheinbar ist die Schüssel kaputt. Sag das. Jetzt haben wir eine neue Schüssel. Die können wir wieder kaputt scheißen. Was tut er jetzt? Geht er jetzt in die Schul, ja? Die fallt ihm aber früh ein. Oh, schau das an. Da hinten wird mal wieder der Kot wegpulverisiert. Ja, pass mal auf, der Mike ist daheim. Bericht erstatten. Ja, warte mal. Das machen wir gleich. Wenn bis der Geburtstag losgeht, schaffen wir das locker. Sie schreit. Ach, sie ist müd. Ja, geh halt auf. Kein Problem, Baby. Moment, wir bleiben bei Mikey. Der ist mal wieder unterwegs. Aber diesmal mit dem Taxi. Oh, zum Schammer. Moment, was war denn das da? Ja gut, scheinbar ein Maulwurf. Wir suchen, glaub ich, die Liane Landgraf, oder? Wo wohnt denn die? Oh, er hat sich grad verlaufen. Ach, das ist die Bibliothek. Da schau her. Oh, der Fei Long. Der Kung-Fu-Meister. Ach, das ist die Liane. Kundu. Tong. Tonkala? Und jetzt haben wir den Fall gelöst. Sehr gut. Ja, sag mal, Fei Long. Steh mir auf. Sammle im Supermarkt Informationen, bevor die Zeit abläuft, um deine schulischen Leistungen zu verbessern. Wollen wir das machen, ha? Machen wir. Ja, sag mal. Wer ist das? Wo haben sie die ausgelassen? Frau Finkler. Ja, wie schaut denn die aus? Skipatuni Brab Suba Zin Aka. Wahrscheinlich ein Tourist aus Nigeria. Skazi. Oba Frank Uber. Nazi, Nazi Zazil. Fesu Kurda. Jetzt frage ich mal diesen Fei Long nach der Karriere. Luala. Zil Dau Voda. Duo Glabiglarn van Was tut der beruflich, ha? Bergturba. Zubenron. Wabawu. Samin. Der ist arbeitslos. Ja, die auch noch. Jetzt hätt ich fast gemeint, der mischt bei Street Fighter mit. Scheinbar doch nicht. Hab ich mich getäuscht. Ajinka Bibazuka Tashku Ucha Chogo Shlubana Folda. Folda Gatna. Si Tuajide. Nepi Yikabu Trushna. Was möchte er? Zombies. Ach so, da unten. Ajdo. Da Malcolm. Sibi Hartoonila. Sika. Drowsy Babs. Apwana mi. Also mal. Da Ethan Bunch. Halber Nuggets sitzt da drin. Nashta. Ina Snugvashu Frankoba. Narfus. Funit. Noop.